Dobar dan svima. Guten Tag an alle. Ich heiße Annie. Pozdrav svima, ja sam Grüße an alle, ich heiße Thierry. dolazimo iz Francuske. Ich komme aus Frankreich, wie der Franziskanerpater angekündigt hat. En septembre 2005, Ja sam prvi puta sam bila u Das erste Mal war ich in Medjugorje im September 2005. I to je bio blagdan uz Das war das Fest Kreuzerhöhung. kad sam došla. Als ich hingekommen bin, war ich krank. Teško sam hodala Ich ging sehr schwer et révolté. i bila sam u teškom unutarnjem stanju. Ich war in einem schweren inneren Zustand und habe revoltiert. Revoltirana zbog previše. Ich habe revoltiert wegen zu viel Leiden im Leben. Santé fragile et délicate dont j'avais hérité et que je refusais. Isto tako revoltirana. Ich habe auch revoltiert wegen der sehr schwachen Gesundheit, was ich einfach nicht annehmen wollte. U Međugorju sam In Medjugorje war ich 3 Tage. Et quand je suis repartie, j'avais adopté le chapelet. i kad sam odlazila Und als ich wegging, habe ich den Rosenkranz angenommen. Il me semblait que c'était une dévotion de grand-mère. a 3 dana prije toga sam mislila 3 Tage vorher habe ich gedacht, dass das eine Frömmigkeit nur für alte Omas ist. Les intentions que Marie nous donne ici. isto tako sam uzela srcu Weiterhin habe ich die Anliegen zu Herzen genommen, die die Mutter Gottes uns hier gibt. Elle nous demande de prier pour tous ceux qui n'ont pas fait l'expérience de l'amour de Dieu. a napose onu nakanu Besonders das Anliegen, als die Mutter Gottes sagte, wir sollen für all jene beten, die die Liebe Gottes noch nicht erfahren Que haben. mon passage à Medjugorje a été pour moi un retour à l'église. mogu reći da je moj Ich kann sagen, dass mein Aufenthalt in Medjugorje bedeutete eine Rückkehr zur Kirche. prije toga sam bila vjernica, Ich war davor gläubig, krštena sam kao dijete getauft als Kind. i molila sam, Ich habe J'ai gebetet, pratiqué ma foi en marge de l'église. ali moja vjera je bila aber mein negdje Glaube na war marginama crkve. irgendwie am Rand der Kirche. Retrouver ma mère à l'église. I kad sam se vratila kući, Als ich nach Hause ponovno sam zurückkehrte, pronašla crkvu habe ich von neuem die Kirche als meine Mutter entdeckt. Prier le chapelet chaque jour. I onda sam počela moliti krunicu Dann svakoga habe ich dana. angefangen, jeden Tag den Rosenkranz zu beten. Marie nous donne ici. Jedna druga nakana koju nam Marija Und noch ein Anliegen, was die Mutter Gottes uns hier gibt. Je commençais ma journée par le chapelet. molila sam na tu nakanu koju nam Ich govori. habe für dieses Anliegen gebetet, was die Mutter Gottes uns hier gibt, und habe jeden Morgen den Rosenkranz gebetet. Particulière pour tous ceux qui n'ont pas fait l'expérience de l'amour de Dieu. I kad sam molila na tu posebnu Und als ich für dieses besondere Anliegen gebetet habe, besonders für jene, die die Liebe Gottes noch nicht erfahren haben, Thierry. i onda sam dodavala i za Thierrya. habe ich auch einiges für Thierry noch dazu gehangen oder gegeben. Poznali smo se 6 mjeseci Wir prije haben mog uns dolaska u 6 Međugorje. Monate vor meinem Kommen nach Medjugorje kennengelernt. Thierry nije bio niti Thierry war nicht gläubig, war nicht getauft. Et je l'avais rencontré alors que je priais depuis longtemps pour rencontrer un homme avec qui je pourrais fonder un foyer chrétien. I upoznala sam ga nakon što sam Ich habe ihn kennengelernt, nachdem ich lange Zeit gebetet habe, dass ich einem Mann begegnen kann, mit dem ich eine christliche Familie gründen darf. Thierry, comme il était. ali prihvatila sam njega Aber ich habe ihn angenommen, so wie er Et ist. chaque matin, je priais pour lui et pour sa conversion. i svako jutro sam molila Jeden Morgen habe ich für ihn gebetet und für seine Bekehrung. Pendant 2 ans, i molila sam 2 godine. Ich habe 2 Jahre lang gebetet. j'étais fatiguée. I nakon 2 godine Und nach sam 2 bila Jahren već umorna. war ich schon ein bisschen müde. Bilo mi je dosta. Ich hatte genug. Alors, je me suis dit que je m'étais trompée. I onda sam samoj sebi rekla Dann habe ich mir selbst gesagt,
Ich habe mich wohl geirrt. I da to nije čovjek kojeg mi Bog Das ist das sicher nicht der Mann, den mir Gott schickt. I dok sam bila u Međugorju Während na ich vrhu kazanja, in Medjugorje war, am Erscheinungsberg, i dok sam mislila da ću prekinuti našu und während ich noch dachte, dass ich unsere Verbindung unterbrechen werde, u dubini duše sam osjetila in der Tiefe der Seele spürte ich, Je lui partage ce que je vivais ici et ce qu'il se passait ici. mislila sam da moram s njime ich habe gedacht, ich muss mit ihm darüber reden, dass ich mit ihm teile, was ich hier durchlebe, was hier gelebt wird. to je bio kao neki poziv. Das war wie eine Art Ruf. Kad sam se vratila u Als Francusku, ich nach Frankreich zurückgekommen bin, À Medjugorje, predložila sam mu habe ich ihm vorgeschlagen, er soll mit mir nach Medjugorje kommen. et 2 mois après, nous étions ici. on je prihvatio i 2 mjeseca poslije toga bili smo Er ovdje. hat es angenommen und 2 Monate später waren wir hier. Prihvatio sam na njezino veliko iznenađenje. Zu ihrem großen Überraschung habe ich angenommen. Kad god se Ani vraćala iz Wann Međugorja, auch immer Anni aus Medjugorje zurückkam, je sva obasjana svjetlom. war sie erleuchtet. I htio sam vidjeti Ich wollte što sehen, to u nju ulijeva toliko was svjetlo. ergießt so ein großes Licht in sie. Que cela n'a pas été très facile. Neću vam skrivati da mi to baš nije bilo lako. Ich verberge nicht vor euch, dass das nicht wirklich leicht für mich war, eher im Gegenteil sehr schwer. Naposlije kad smo bili u autobusu, Dann, als wir im Bus waren und immer näher Medjugorje kamen, Au milieu de 50 pèlerins, najedanput se sam našao habe ich auf usred einmal 50 fand ich mich wieder in der Mitte von 50 Pilgern, koji su svi izvadili svoje krunice. die alle ihre Rosenkränze gezückt haben. I tada sam osjetio Und dann strahovitosti spürte ich eine unbeschreibliche enge Not. Pitao sam se šta ja Ich tu fragte uopće mich, radim. was mache ich denn überhaupt hier? toutefois, lorsque l'autobus est arrivé à Medjugorje, Kako bilo da bilo, kad je Wie autobus es war, als der Bus dann in Medjugorje ankam le pied sur le sol de Medjugorje, i kad sam nogom stao na und Međugorsku, als ich ausgestiegen bin und auf dem Boden in Medjugorje stand, imao sam osjećaj da hatte sam ich das došao Gefühl, negdje gdje dass se ich- već osjećam kao kod kuće. et cela m'a irgendwohin, wo ich mich wie zu Hause fühle. Das gab mir die Sicherheit. suivi Annie et le groupe durant les 3 premiers jours comme je le pouvais. Slijedio sam Ani, Ich folgte Anne und der Gruppe die ersten 3 Tage, so weit ich das konnte. Troisième jour, sur la colline des apparitions, a u prijepodne trećega dana na brdu ukazanja Am 3. Tag, am Vormittag auf dem Erscheinungsberg, à quelques dizaines de mètres de notre Sainte Vierge Marie, bio sam 10 ili nešto metara od war ich ungefähr 10 Meter von der Statue der Mutter Gottes. Ich starrte sie an. douce chaleur, Osjetio sam neku milu toplinu Ich fühlte eine entier. unbeschreibliche Wärme, die mich vollkommen einnahm. La chair de poule, rien que de revivre cela. sav se naježim Ich kriege so Gänsehaut, wenn ich mich daran erinnere. i počeo sam plakati. Ich habe angefangen zu weinen Plakao sam, und habe geweint plakao i und plakao. geweint. Et j'ai ressenti ensuite une paix comme je n'en avais jamais ressenti. I nakon toga sam osjetio mir. Danach kakav spürte nikad ich nisam einen Frieden, osjećao. den ich bis dahin nie gefühlt habe. Au retour en France, I kad smo se vratili u Als Francusku, wir nach Frankreich zurückgekehrt sind, cheminé vers le baptême. zamolio sam pripremu za krštenje. Cela a duré habe ich dann erbeten, To je trajalo dass man mich 2 godine. vorbereitet zur Taufe. Es hat ungefähr 2 Jahre gedauert. la veille de mes 50 ans. I primio sam krštenje Ich habe die Taufe empfangen, praktički dan Praktisch. prije mojih 50 godina. einen Tag vor meinem 50. Geburtstag. Mais vous avez devant vous un petit garçon de 7 ans. Dakle, Das heißt, nemojte se prevariti, lasst euch nicht irren. Vor euch steht ein Junge, der 7 Jahre alt ist und sein Glaube ist vollkommen neu.
Pendant cette préparation au mariage, parallèlement vers la fin, Istovremeno smo imali pripremu Wir hatten gleichzeitig auch Vorbereitung zur Ehe und am Ende dieser Vorbereitung mariés, et donc nous avons commencé une préparation au mariage. J'ai pas compris. Nous avons commencé une préparation au mariage. Oui, dakle pripremali smo se za brak Also wir haben uns für die Ehe vorbereitet. i vjenčali smo se nekoliko mjeseci Wir poslije haben toga. ein paar Monate danach geheiratet. À partir de ce moment-là, le Seigneur ne nous a plus jamais lâchés. Od tog trenutka Bog nas Von diesem Moment ni na čas ostavio. hat Gott uns keinen Moment Nous étions donc alleine mariés, gelassen. Thierry a 50 ans et moi j'avais 42 ans. Thierry imao je 50, Thierry war 50, ich war 42 Jahre alt. Avait eu une vie avant et moi aussi. i Thierry i ja Thierry smo und živjeli ich i prije toga. lebten auch Nous avions vorher. tous les deux des enfants en dehors du mariage. Oboje smo imali djecu. Beide hatten izvan wir bračne Kinder, djecu. uneheliche Kinder. Thierry zato što nije Thierry, poznavao weil er Gott nicht Et kannte. moi, parce que je n'arrivais pas à construire, je ne pouvais pas construire une relation stable et durable. A ja zbog Und toga što ich nisam deshalb, bila sposobna weil ich nicht fähig war, stabilan i ein trajni odnos. festes, konstante Verbindung 3 ans, mit jemandem einzugehen. à votre place, là-bas au fond, sous les arbres, pour le festival des jeunes. Prije 3 godine bili Vor smo 3 tamo Jahren gdje ste vi sada. waren wir dort, wo ihr jetzt seid, beim Jugendfest. Et le premier jour, dès le matin, I prvog dana već Und am ersten Tag, schon am Morgen, nous avons entendu le témoignage d'un jeune couple qui avait accueilli 8 enfants, qui avait eu 8 enfants. prvog jutra smo čuli svjedočanstvo jednog am ersten Morgen haben wir das Zeugnis von einem Ehepaar gehört, die 8 Kinder hatten. Nous avions bien souvent entendu des témoignages similaires, presque Just- chaque année. Često smo znali čuti Häufig haben wir ähnliche Zeugnisse gehört. Et à chaque fois, nous trouvions cela merveilleux. i svaki puta smo Und jedes mislili Mal da je haben wir to gedacht, predivno, das ist wunderbar, Nous trouvions ça extraordinaire. da je to nevjerojatno divno, unglaublich, Mais wunderbar. ce n'était pas un appel pour nous. ali da se taj poziv ne odnosi na nas. Aber dass diese Berufung sich nicht auf To je uns bilo bezieht, dobro za druge. das war gut für andere. Et ce jour-là, I toga dana An dem Tag nous avons été bouleversés véritablement. bili smo duboko waren wir tief erschüttert. Nous avons été bouleversés, chacun individuellement et séparément, au même moment, sur ce témoignage de ce jeune couple. Dakle, istovremeno Gleichzeitig to isto svjedočanstvo nas je das gleiche oboje Zeugnis pojedinačno hat duboko uns posjetilo. einzeln beide tief erschüttert. I iste riječi su nas Die pogodile. gleichen Worte haben uns getroffen. Iste riječi su nas uznemirile. Beide haben uns die gleichen Worte in Aufruhr gebracht. Nous nous rendions compte que nous avions fait fausse route. I odjednom smo shvatili da smo Und auf einmal haben wir begriffen, dass wir auf dem falschen Weg sind. Nous étions en train d'entendre un témoignage sur l'ouverture à la vie. čuli smo svjedočanstvo Wir haben o das Zeugnis gehört otvorenosti prema über životu, Offenheit für das Et pour Leben. nous, cette affaire avait été réglée très vite. a mi smo to pitanje vrlo brzo riješili. Wir haben diese Frage sehr schnell Pendant gelöst, notre préparation au mariage. Čak i za vrijeme pripreme auch während der Vorbereitung Nous zur avions Ehe. des enfants, chacun. rekli smo da već svaki od nas ima Wir haben djecu. gesagt, jeder von uns hat schon Nous Kinder. avons vécu l'ouverture à la vie. Dakle, mi smo tu otvorenost života Wir haben već diese obavili. Offenheit dem Leben gegenüber schon Danas erledigt. je to pitanje bilo zatvoreno. Und für uns war diese Frage À ce geschlossen. moment-là, quand nous avons été touchés de cette façon, I u tom trenutku In kad diesem Moment, smo bili na taj način als wir potreseni, auf diese Art und Weise nous so avons erschüttert compris waren, que le Seigneur voulait nous dire quelque chose. shvatili smo da nam Gospodin želi nešto reći. haben wir begriffen, dass der Herr uns etwas sagen möchte, Kao da je kucao na naša vrata, als wenn er an unsere Tür geklopft hätte, kao da nam kaže um uns zu sagen, Qu'as-tu fait de moi? Qu'avions-nous fait de la fécondité qu'il nous avait donnée? što ste učinili od mene, što Was smo habt ihr aus učinili mir od getan? plodnosti koju nam je dao. was habt ihr getan von der Fruchtbarkeit, Alors, nous die er avons uns vécu gegeben hat? vraiment un séisme intérieur intense, un trouble très grand.
Und das war für uns wahrhaftig ein inneres Erschüttertsein, eine große Aufruhr. En réalité, Thierry aurait aimé avoir des enfants avec moi. Thierry Thierry volio bi imati djecu sa mnom, würde gerne Kinder mit mir haben, Et il percevait ali imao dojam aber er hatte den que moi, Eindruck, je ne le pouvais pas. da ja to ne mogu. dass ich das Il y nicht avait un kann, obstacle en moi. Kao da je u meni postojalo neko als wenn es in mir eine Hürde Je gäbe. reviendrai tout à l'heure. C'était quelque chose qu'à l'époque nous ne pouvions pas nommer. Moi non plus. Je ne O pouvais tome pas ćemo nommer. kasnije još. Darüber werden wir euch nachher noch einiges sagen. Das war etwas, wo wir nicht fähig waren, das zu benennen und wir konnten auch nicht darüber sprechen. Que nous avions fait fausse route. I kad smo shvatili da Als wir begriffen haben, dass wir nicht auf dem richtigen Weg sind, Nous n'avions pas laissé vivre au sein de notre couple. da nismo dopustili život dass wir bračnom paru, in unserem Nous avons Ehe commencé à pleurer. počeli smo das Leben nicht erlaubt haben, haben wir angefangen zu weinen. Confesser. i otišli smo na Und wir sind zur Beichte Nous gegangen. avons livré tout ça au prêtre. sve to smo predali sve. All das haben wir dem Priester übergeben. Ensuite, nous avons vécu plusieurs jours dans un grand trouble intérieur. I nakon toga smo nekoliko Danach dana bili u duši waren wir ein paar duboko Tage uznemireni. tief in der Seele erschüttert. Ce que le Seigneur voulait nous dire. Pitali smo se što nam Bog Und wir haben zapravo uns gefragt, was Gott uns sagen möchte. Je me disais, mais enfin Seigneur, j'ai 46 ans maintenant, tu aurais quand même pu te manifester plus tôt. A ja sam si mislila i rekla sam Und habe Bogu, mir pa gedacht, čekaj malo, na ja sam komm imam schon, 46 ich bin jetzt godina, da si imao 46 kakvih namjera, Jahre, mogao si mi wenn to du ranije irgendwas hast, dann hättest du es mir eigentlich auch vorher sagen. da si malo ranije pokucao, Wenn du onda ein bi bisschen mi bilo früher jasno, geklopft hätte, dann razumjela. wäre es mir klar und ich hätte es verstanden. Ali ne, Aber nein, Je me disais, mais je ne comprenais pas. Pour moi, j'étais trop âgée pour nisam avoir un shvaćala. enfant. ich begriff Nisam nicht, razumijevala, bila sam verstand prestara da bi nicht. imala Ich war dijete. zu alt, um Kinder Et zu j'avais haben. surtout très peur. A posebno sam se jako Besonders bojala. hatte ich sehr viel Angst. Alors, nous avons porté cet appel dans la prière. I dakle, taj poziv koji smo Das heißt, naslutili smo den nosili Ruf, u den molitvi. wir erahnt haben, haben wir im Gebet getragen, Za vrijeme cijelog boravka während ovdje. des ganzen Et au Aufenthaltes bout de hier. quelques jours, I nakon nekoliko dana Nach ein paar nous Tagen avons décidé odlučili smo de haben wir entschieden, da kažemo da. Ja zu sagen. Nous avons dit au Seigneur, Seigneur, si tu veux, Rekli smo Bogu, Wir haben zu Gott Gospodine, gesagt, Herr, ako ti hoćeš, wenn du es willst, si ce que tu souhaites, si ce que tu nous demandes, c'est que nous accueillions un enfant dans notre couple, alors nous sommes prêts et nous voulons te suivre. ako ti to kažeš, wenn du ako das ti to sagst, želiš, wenn du das da willst, se u našem dass paru in rodi unserer dijete, mi Ehe ein to Kind hoćemo, geboren wird, doći ćemo tim nehmen wir es putem. an und wir gehen auf diesen Nous Weg. nous sommes repartis de Medjugorje. Vratili smo se iz Wir sind aus Medjugorje zurück nach Hause gefahren. Vraiment très intensément pour ce que nous avions ressenti ici et pour que le Seigneur nous montre le chemin et I nous nas montre la route. stavili smo intenzivno Und wir haben weitergemacht, indem wir intensiv gebetet für das, was wir hier erlebt haben, damit der Herr uns den Weg zeigt, uns das erklärt Au und mois klar macht. d'octobre, i u listopadu, Im Oktober, alors que nous continuions à nous demander pourquoi, dok smo se i dalje pitali während wir auch weiter uns en fragten, warum, ouvrant un hebdomadaire catholique, otvorili smo jedan čas haben wir eine katholische Zeitschrift aufgemacht. qui présentait une formation de l'Institut Jean-Paul II de Rome. Ja sam otvorila i našla Ich öffnete und habe einen Bericht gefunden, der die Ausbildung im Institut Johannes Paul II. In Rom sprach. To je bila izobrazba o Es war eine Ausbildung über bračnoj seksualnosti i Sexualität in der Ehe und Fruchtbarkeit. porodici. Odmah sam znala Ich wusste sofort, da je to to, das ist es. C'était le chemin. da tim putem treba ići. Auf diesem Weg muss Je ne man savais gehen. pas pourquoi, Nisam znala zašto, Ich wusste nicht warum, quoi faire. ni što ću s tim. nicht was ich damit machen soll, Que c'était ce que je devais faire. Ali sam znala da je aber ich to ono wusste, što treba učiniti. das ist es, was ich tun muss. J'ai alors parlé à Thierry de cette formation et je pensais
Und dann habe ich mit Thierry über diese Ausbildung gesprochen, habe mir gedacht, ich habe gedacht, er wird mich entmutigen. Ich soll mich nicht in so ein Abenteuer einlassen. Mes obligations familiales et ma santé délicate. Ich hatte professionelle Verpflichtungen, Aufgaben in der Familie und eine Gesundheit, die sehr schwach war. Alles sagte mir, dass das eigentlich Verrücktheit ist. Und Thierry sagte mir nun, wenn du es so fühlst, dann geh vorwärts. À cette formation, j'ai été sélectionnée. Ich habe mich also eingeschrieben, sie haben mich aufgenommen Et j'ai commencé 2 années d'études. und ich habe 2 Jahre studiert. J'ai commencé en disant, Seigneur, tu me vois. Ich habe begonnen damit, dass ich dem Herrn gesagt, du siehst Tu mich. vois ma fatigue, tu vois comme je suis, et j'en suis incapable. Du weißt, dass ich nicht stark bin. Du weißt, dass ich unfähig bin. Toi, tu peux, alors tu le feras pour moi. Aber du kannst und du wirst das für mich tun. Pendant cette formation, nous devions choisir un thème, un sujet d'étude que nous devions développer. Bei diesem Studieren sollte jeder sein Thema auswählen, das er vertiefen sollte. Et ce sujet d'étude s'est imposé à moi d'une façon évidente dans un cours de théologie morale. Und bei einem Vortrag der moralen Theologie war mir auf einmal klar, dass es ganz klar ist, was mein Thema sein wird. De la beauté de l'amour humain. Wir hören, wie über die Schönheit der menschlichen Liebe gesprochen wird, über die Schönheit der Sexualität, L'importance et de la nécessaire association de la fécondité et de la procréation. und darüber, wie wichtig es ist, dass alles verbunden wird mit der Fruchtbarkeit, mit der Geburt eines neuen Lebens. De don de soi, de don total. Wir haben darüber gehört, wie der Mensch sich hingibt, vollkommen hingibt. De communion également. War die Gemeinschaft, Entre nous, dans le couple. Mais la communion qui nous donne d'être plus à l'image et à la ressemblance de Dieu, Trinité. über die Gemeinschaft im Ehepaar, aber auch die Gemeinschaft, die uns ermöglicht, dass wir noch mehr nach dem Angesicht Gottes sind, der Dreifaltigkeit. De la beauté, de ce que nous avions à notre portée. Da habe ich begriffen, was die Größe ist, die Schönheit dessen, was uns La beauté de cet être à für uns greifbar la ist. ressemblance de Dieu, homme et femme. Die Schönheit des menschlichen Wesens nach dem Angesicht Gottes, Mann und Frau. Avec notre fécondité. Gemeinsam mit der Fruchtbarkeit, die sie J'ai haben. réalisé combien c'était un lieu où le Seigneur nous attendait pour faire alliance avec nous. Und ich habe begriffen, dass gerade darin der Herr wartet, dass wir in den Bund mit ihm gehen. Et j'étais à la fois émerveillée et bouleversée. Und ich war begeistert, aber auch erschüttert. Et en moi-même, je me disais, mais est-ce que une femme blessée sexuellement peut vivre tout ça? Und dann habe ich mir die Frage gestellt, kann eine Frau, die sexuell so verwundet war, das überhaupt leben? Accéder à cela, à cette dimension de l'amour si belle et si pleine. Kann so eine Frau überhaupt dieser Dimension der Schönheit und der Fülle der Liebe überhaupt erreichen? Kann sie sich vollkommen, ganz hingeben? Pour moi, c'était une évidence. Je devais travailler sur ce sujet.
Für mich war es klar, dies ist mein Thema, an dem ich arbeiten sollte. Du don et de la communion était quelque chose qui était resté totalement inaccessible pour moi jusqu'alors. Ich habe begriffen, dass diese Dimension der Einheit, der Hingabe bis dahin für mich immer noch nicht erreichbar war. Que j'avais subi pendant l'enfance des actes pédophiles. Und ich habe begriffen, das war deshalb, weil ich als junges Mädchen das Opfer von der Pädophilie war. Ich musste mich konfrontieren mit diesem schweren, schmerzhaften Thema, für mich und für den Nächsten auseinandersetzen. La sexualité selon le dessein de Dieu. Wie die Sexualität lieben, so wie es Gott geplant hat, wenn der Mensch in der Tiefe verwundet wurde, beschädigt war, wenn er gestohlen war, missbraucht wurde, profaniert. Wie kann man überhaupt die Liebe annehmen? Das sind die Fragen, die ich tief in meinem Inneren trug. Wie zurückbleiben ohne Hass und Rache und Gewalt? Wie die Liebe annehmen? Wie erlauben, dass ich geliebt werde? Wie in den Bund treten? Reconnaître et accepter la filiation divine qui fait de nous des fils et des filles bien-aimés du Père. Wie erkennen, wie annehmen die göttliche Gabe, dass wir Söhne und Töchter Gottes sind, nachdem der Mensch so etwas erlebt hat. Ist es überhaupt möglich? Me semblait véritablement important. Diese Dimension der Sohnschaft und der Vaterschaft schien mir wirklich sehr wichtig. In dem Drama, was ich durchlebt habe und die so viele andere noch durchlebten, all diese Fragen habe ich jahrelang in meinem Inneren getragen. Es gab Abschnitte, wo ich es nicht verstanden habe, Aufruhr. Und als ich vollkommen zerstört war, zerbrochen war, und all dies begleitet durch tiefes Leiden. Si vous le voulez bien, nous allons faire un arrêt avec la chorale. Wenn ihr möchtet, machen wir eine kleine Pause mit dem Chor. Und dann machen wir weiter. Jesus loves me. Yes, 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 Jesus loves me. Hallelujah. Ah, ah, ah.
Yes, Jesus loves me. Hallelujah. Yes, Jesus loves me. Hallelujah. Yes, Jesus loves me. Hallelujah. Yes, Jesus loves me. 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 Hallelujah. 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 Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves you. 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 Hallelujah. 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 Yes, Jesus loves you. Yes, Jesus loves you. Hallelujah. Yes, Jesus loves you. Hallelujah. Yes, Jesus loves you. Hallelujah. Yes, Jesus loves you. Yes, Jesus loves us. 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 Hallelujah. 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 Yes, Jesus loves us. Jesus loves us. Yes, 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 Jesus loves us. Hallelujah. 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 Yes, Jesus loves us. Je reprends donc mon témoignage. Nastavit ćemo dakle sa Wir fahren also svjedočanstvom. fort mit dem Zeugnis. À l'âge de 6 ans, j'ai été abusée par un ouvrier de mon père. Kad sam imala 6 godina, Als ich 6 Jahre alt war, u nekoliko navrata
Ponovljeno me je zlostavljao Mehrfach jedan radnik mojega oca, čovjek koji wurde radi ich za von mojega oca. einem Mann, der für meinen Papa gearbeitet hat, missbraucht. I to se događalo usred Das dana u geschah obiteljskoj kući. mitten am Tag im Familienhaus. Roditelji o tome ništa nisu Die znali. Eltern haben nichts darüber gewusst. J'ai grandi ensuite dans la peur et l'insécurité. Odrastala sam Ich dalje bin aufgewachsen in der Angst, in dem Gefühl der La Unsicherheit. culpabilité également a grandi en moi. imala sam sve veći osjećaj Ich habe immer größeres Gefühl der Schuld Ce qui gehabt. s'était passé parce que je n'avais pas les mots. nisam mogla izreći što se dogodilo. Ich konnte nicht aussagen, aussprechen, was geschah. Ich hatte dafür keine Worte. Je Ich me verstand sentais nicht. sale et j'avais honte. Osjećala sam se Fühlte mich schmutzig. Ich habe mich J'avais geschämt. mal dans mon âme et dans mon corps. Bolila me duša i Meine Seele und mein Leib Et la taten mir weh. colère a grandi avec moi et en moi. a sa mnom je rasla, Mit mir wuchs u meni je rasla. und in mir wuchs die Wut. Comment quelqu'un en qui mon père avait confiance pouvait-il me faire cela? Kako netko u koga moj tata ima povjerenja, Wie meni može jemand, tako nešto napraviti. dem mein Vater vertraut, mir etwas Cette antun kann und warum tut er mir das an? sur la personne de mon père. I zbog tog nerazumijevanja Wegen diesem Nicht-Verstehen habe ich angefangen, an meinen Vater zu Le doute et la zweifeln. crainte sur sa personne et sur le monde des adultes. sumnja i strah Der Zweifel, die Angst über ihn persönlich und Tous les adultes finalement étaient devenus in die Welt pour der moi, Erwachsenen. potentiellement dangereux. za mene su svi odrasli Für mich waren alle Erwachsene opasni. potenziell On m'avait gefährlich. volé mon père. Je le fuyais, je le rejetais. Et Ukrali su mi oca, bježala sam Die haben mir den Vater gestohlen, ich bin von ihm weggelaufen, ich habe ihn abgelehnt. protégé. i srdila sam se na njega. Ich war wütend auf ihn, weil er mich nicht geschützt hat. En même temps que j'avais perdu mon père, j'avais Istovremeno sam izgubila svoga oca Gleichzeitig habe ich perdu meinen Vater l'image verloren. d'un Dieu Père infiniment bon et aimant. i istovremeno Gleichzeitig das Bild von Gott, der unendlich gut ist und der liebt. Alors, pour survivre, j'ai oublié. i da bih preživjela Um zu überleben, boravila. habe ich vergessen. J'ai ensuite grandi, toujours pleine de vie, pleine de projets, Rasla sam, bila sam Ich wuchs, ich war voller Leben, voller très Pläne. volontaire et toujours avec beaucoup de succès dans mes entreprises. uvijek sam imala Immer hatte ich einen festen Willen, ich wusste, was ich wollte und hatte in allem Erfolg, was ich tat, ko u studiju. auch beim Au Studieren. fond de moi, il se creusait un gouffre intérieur, le gouffre de la solitude. A u dubini je se In der više Tiefe se produbljavala provalija, wurde sam der Et cela Abgrund était der accompagné d'un Einsamkeit mal-être immer que je ne größer comprenais pas. i uz to nekakav osjećaj und darin eine Art Gefühl lošeg unutarnjeg stanja, a nisam einer schlechten razumijevala. inneren Situation und ich habe es nicht verstanden. Volé de l'intérieur. Bila sam kao slomljena, kao Ich da war me wie neko zerbrochen, unutra als wenn okrao. jemand mich Je ne von m'appartenais innen plus. heraus gestohlen Nisam hat. pripadala samoj sebi. Ich gehörte mir selbst nicht. Je me sentais indigne d'être ici ou ailleurs. Imala sam osjećaj da Ich hatte das Gefühl, dass ich unwürdig bin, Je vivais hier comme zu une sein déchirure oder de sonst l'âme et de irgendwo. mon être tout entier. kao da mi je duša, kao da mi je cijelo Als wenn meine Seele, mein ganzer Leib, biće mein ganzes Wesen zerrissen wäre. Pendant de très longues années, j'ai porté ce mystère que je ne comprenais pas. i dugo godina je u meni to Und viele Jahre war das in mir ein Geheimnis, was ich nicht Parce que le verstehe. voile de l'oubli commence à se lever à l'âge adulte. sve dok nisam počela Bis zu dem Moment, wo odrasla, ich erwachsen geworden bin und als diese Après avoir croisé fortuitement mon agresseur, Gardine der slučajno susrela Vergessenheit herabgefallen ist, nachdem ich zufällig dem Menschen begegnet bin, der mich le sol s'est ouvert. vergewaltigt hat, kao da se iz zemlje als ich ihn sah, meni otvorila. als wenn die Erde sich geöffnet hätte, der Abgrund vor mir. Imala sam
Ich habe das Gefühl des Erbrechens gehabt, mein ganzes Wesen kehrte sich nach außen. Und das war eine unbeschreibliche inneres Erdbeben, Erschütterung, und Schritt für Schritt sind die Bilder zurückgekommen, die Erinnerungen, begann zu begreifen. Dieser Mensch hat mich verwundet, er hat mein Wesen gestohlen, das Leben, die Würde. Désormais, je ne vivais plus seulement avec un gouffre de solitude, je vivais avec un gouffre empli de haine. Jetzt war es nicht nur ein Abgrund der Einsamkeit, sondern ein Abgrund des Hasses. Und das dauerte lange. Cette haine que je portais me faisait autant souffrir que ma blessure. Und ich litt wegen dem Hass genauso sehr wie wegen der Wunde. Um aus dem Leiden herauszukommen, bin ich eine Therapie gegangen, aber desto tiefer ich in dieser Therapie ging, desto mehr schien es mir, dass ich immer tiefer in diesen Abgrund falle. Mir war immer mehr klar, dies ist nicht mein Weg. La vérité et la vie prenaient corps en moi et m'habitaient. Immer mehr habe ich diesen Gedanken gehabt, der Satz Jesu, der mich ruft: Ich bin der Weg, die Wahrheit und das Leben. Malgré l'abus, la haine, la douleur et l'incompréhension, auch wenn es Hass und Schmerz und Unbegreifen gab, Gott war anwesend in meinem Leben. il était présent au cœur de ma souffrance, Er war mitten in meinem Leiden, au cœur de ma souffrance, au cœur de ma révolte et par ma révolte. mitten im Leiden, mitten im Aufruhr, durch diese Combien de Aufruhr. fois est-ce que je n'ai pas crié vers lui en lui demandant des comptes? Wie viele Male habe ich geschrien zu Gott, er soll Mais où était-il mir die pendant Rechnung que je subissais begleichen. ces violences? Wo war er, wo mir das geschah? Pourquoi a-t-il laissé faire cela? Warum er das erlaubt hat? Comment est-ce que je pouvais désormais le reconnaître comme mon père? Wie kann ich ihn jetzt erkennen als mein Vater? Je n'avais plus de père, ni sur la terre, ni au ciel. Ich hatte keinen Vater mehr, nicht mehr auf Erden, nicht Accentuait ma douleur et im ma Himmel. souffrance. So wurde mein Schmerz und mein Leiden immer Je n'avais größer. plus de père, mais j'avais un ami. C'était Jésus. Ich hatte keinen Vater, aber ich hatte einen Freund, und das war En le Jesus. côtoyant par la lecture de l'Évangile, Mit ihm war ich zusammen und habe das Evangelium gelesen. Und Schritt für Schritt wurde er mein j'avais Bruder. une certitude. Ich war était ma sicher, force et mon chant. Il était mon espérance. er ist meine Kraft, mein Lied, J'avais meine Hoffnung. découvert la présence apaisante de Jésus dans l'Eucharistie. Ich habe entdeckt diese beruhigende Anwesenheit Jesus in der Eucharistie. Devant le Saint-Sacrement. Ich habe sehr lange vor Jesus, vor dem Allerheiligsten verbracht. Et lui offrir ma pauvreté, ma souffrance. Und das Einzige, was ich konnte, ihm darbringen, ihm hingeben, meine Armut, mein Et Leiden. mon désir de l'aimer, mon désir de reposer un instant sur son cœur. Um meinen Wunsch, ihn zu lieben und mich an seinem Herzen zu Je me erholen. laissais regarder
par Jésus. Pustila sam Isusa Ich habe Jesus erlaubt, dass er mich anschaut. Dopuštala sam mu Ich habe ihm erlaubt, dass er mich Moi qui ne liebt. savais plus le sens de ce mot. ja koja više nisam Ich, znala die nicht mehr wusste und kannte den Sinn dieses Wortes nicht. Semblait comme tarie. kao da je u meni bio Als wenn in sušio mir izvor ljubavi die Quelle der Liebe i postao mi je vertrocknet definitivno ist nepristupačan. und definitiv unerreichbar Je für me mich suis war. à répéter très souvent. Ali primijetila sam Aber ich vrlo habe često gemerkt, ponavljam dass ich sehr schnell Une phrase que wiederhole j'avais écrite pendant l'adolescence. jednu rečenicu Ein koju sam Satz, napisala kad sam den bila ich geschrieben habe, adolescentica. als ich Je lui demandais, Jugendliche war. donne-moi d'aimer toujours plus, toujours davantage. Kad sam ga zamolila Als ich ihn gebeten habe, omogući da ljubim dass er mir ermöglicht, immer mehr zu lieben, immer stärker zu lieben. J'ai compris peu à peu que la libération du mal que j'avais subi passait par le pardon. s vremenom sam počela Mit der Zeit habe ich begriffen, dass ich mich befreien werde vom Bösen, was ich erlebt habe, praštanja. nur durch die J'ai alors Vergebung. commencé à prier en demandant la grâce de pardonner. I onda sam počela moliti za Dann habe ich begonnen, für die Gnade der Vergebung zu Puisque j'étais bitten. créée à son image et à sa ressemblance, budući da sam stvorena njegovu Weil ich geschaffen bin nach seinem Angesicht. et que lui me pardonne et pardonne toujours, budući da on meni prašta i uvijek Dass prašta. er mir vergibt alors und immer au fond de vergibt. moi, il y avait forcément cette capacité à pardonner. To znači da u dubini Das bedeutet, dass in meiner Tiefe postoji ta sposobnost diese Fähigkeit existiert, zu vergeben. Je priais et à un moment donné, quand je priais le Notre Père et que j'arrivais au moment où on dit pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés, I tako moleći Oče naš, So das Vaterunser betend, wenn ich zu dem Moment kam, wo ich sage, vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren je Schuldigern. ne pouvais tout simplement plus prononcer cette phrase parce que c'était totalement faux. nisam više mogla izgovarati tu rečenicu. Konnte ich diesen Satz nicht mehr aussprechen, Potpuno naopako. weil er für mich Non, falsch je war. ne pardonnais pas. Ja nisam oprostila, Ich konnte nicht vergeben. Je ne voulais pas. ne samo da ne mogu, nego neću. Ich konnte nicht vergeben, sondern ich wollte nicht. M'avait fait tant de mal à mon bourreau. Zašto bih oprostila Warum soll ich dem Bösen vergeben, činio toliko zla? dem, La seule évocation du pardon der mich missbraucht hat, der mir so viel Schlimmes angetan? Schon allein das Toga bi se pobunila. Et pourtant, Denken an Vergebung habe ich Aufruhr gehabt. que le Christ était la clé, qu'il était la voie. A znala sam u dubini Ich wusste in der Tiefe, dass Christus der Schlüssel ist und der Il Weg, pouvait me guider vers le Père et qu'en lui était la réconciliation. i da me on može odvesti. dass er mich zum Vater führen kann, dass er der Schlüssel der Versöhnung ist. Je percevais que ce chemin de pardon était nécessaire pour que je puisse accéder enfin à toute ma dimension de femme. I svjesna sam postala Ich bin mir bewusst geworden, dass diese Dimension der Vergebung es bedarf, imala pristupa dass ich überhaupt ženske dimenzije. Il me fallait den Zutritt d'abord hatte être zu fille meiner pour être femme, puis mère. Moram najprije Anwesenheit, eine Frau zu sein. Ich muss zuerst Tochter sein, um Frau sein zu können, um Mutter sein zu Transformer können. cette phrase en demandant au Seigneur de venir pardonner en moi. I onda sam tu svoju rečenicu iz Diesen Satz aus der Jugend habe ich gewandelt in einen Satz, mit dem ich bitte, dođe i da u meni oprosti. Herr, komm und vergib ihn mir. I dugo sam na taj način Und molila. lange habe ich auf diese Art und Weise Cela m'a permis de gebeten. renouer peu à peu avec ma condition filiale. I na taj način sam malo Auf diese Art und Weise habe ich dann Schritt für Schritt to stanje habe ich diese Situation, die Identität der Tochter À mon Dieu et empfang- Père. in mir gefunden. se ipak mogla Und dann konnte ich Bogu i Otcu. mich dann meinem Gott und meinem Vater übergeben. Sorte, Nakon što sam nekoliko godina molila Nachdem ich ein paar Jahre auf diese Art und Weise gebetet habe, pour mon agresseur. shvatila sam da u meni više habe ich begriffen, dass es in mir keinen Hass mehr gibt für den Seigneur Aggressor. avait fait en moi son œuvre.
Gospodin je u meni učinio svoje Er hat in mir sein En Werk le laissant vollbracht. reposer sur sa poitrine, il avait brûlé dans son cœur toute haine et toute rancœur. pustio me da se Er hat na erlaubt, njegovim dass ich mich an seiner njegovom srcu Schulter erhole. moja mržnja In seinem Herzen ist jeder Hass, jeder Rachegefühl verbrannt. Simplement et en n'y pensant plus. I onda sam dalje živjela i bila sam Und dann lebte ich weiter und war damit zufrieden, dass ich ihn nicht mehr hasse. da je to dovoljno. Und ich habe gedacht, das ist Je pensais que l'affaire ausreichend. était réglée et j'étais en paix avec tout cela. I mislila sam da je stvar riješena, da Ich habe gedacht, die Sache ist gelöst. Ich hätte jetzt meinen Frieden gefunden. tako sam mislila. So habe ich gedacht. Jusqu'à ce jour de la fête du Sacré-Cœur, I sve do onog blagdana Bis zu dem Fest où je me trouvais au zum sanctuaire heiligsten Herz Jesu, kad sam bila u svetištu Srca als ich im Heiligtum Herz Jesu in Paramonial war. to je francusko veliko svetište. Das ist ein großes Heiligtum in Frankreich, apparu à Sainte Marguerite Marie à la Coque, gdje se Krist ukazao wo Christus erschienen ist, der heiligen Margaret, da und Maria Alacoque erschienen ist. d'amour pour les hommes. i tamo joj je otkrio svoje Dort srce hat koje er tako ljubi ljude. ihr sein Herz entdeckt, was die Menschen so sehr liebt. Dane Le prêtre, An diesem lors Tag, de la procession l'après-midi, svećenik za vrijeme der popodne Priester während der Prozession am Nachmittag acheminé vers la grande croix qu'il y a dans le parc, nas je pozvao da hat uns aufgerufen, krenemo prema velikom dass wir zum großen Kreuz gehen, das im Park il nous ist. invitait à porter une personne aimée ou non, i rekao nam je nek sa sobom ponesemo Hat gesagt, wir sollen jemanden mit uns nehmen, den wir lieben oder nicht lieben, et à toucher le bois de la croix pour cette personne. i da tu osobu sa dass wir sobom diese Person u duši in der ponesemo Seele križa, zu diesem Kreuz tragen und im Namen dieser Person das Kreuz berühren. C'est mon agresseur qui m'est immédiatement venu à l'esprit. mislila sam da sam Ich habe gedacht, da više ne mislim na to, ali dass ich nicht mehr daran denke, aber in diesem Moment habe ich sofort gedacht an den J'ai Aggressor. alors été envahi par une immense compassion pour lui. i najedanput me Und auf obuzdao einmal osjećaj hatte ich das Gefühl, das unermessliche Gefühl des Mitleids. Et je souhaitais Er tat mir so qu'il leid. puisse connaître la grâce de rencontrer le regard d'amour du Christ. i poželjela sam mu da doživi milost, Ich habe ihm gewünscht, er soll die Gnade erfahren, pogled pun dass er den Blick Je Jesu souhaitais voller qu'il puisse Liebe faire erfahren darf. l'expérience de la miséricorde du Père. poželjela sam mu da iskusi Ich habe ihm gewünscht, dass er die Barmherzigkeit Qu'il Gottes puisse se spürt, connaître comme fils bien-aimé de Dieu, voulu lui aussi de toute éternité. da i on shvati dass auch er begreift, dass er ein geliebtes Kind des Vaters ist, der gewünscht war von immer. J'ai alors commencé à prier pour lui, i onda sam počela moliti za njega. Dann habe ich begonnen, für ihn zu beten, pour qu'il puisse désirer et accueillir le pardon, ne fût-ce qu'à l'heure de sa mort. Molila sam Ich habe gebetet, primi oprost, dass er die Vergebung empfängt, auch wenn es in dem Moment des Todes wäre. J'ai tog trenutka In diesem j'ai Moment véritablement senti que l'œuvre de pardon et de guérison s'accomplissait totalement en moi. počela sam osjećati da in diesem Moment fühlte ich, dass in mir nastavlja i dovršava u potpunosti to vollkommen dieses Werk sich verwirklicht, praštanja i der Vergebung und der Heilung. Cette nouvelle étape me donnait d'entrer dans ma liberté de fille bien-aimée du Père. i kroz tu etapu Und durch diese Etappe postala, iskusila da sam habe ich erfahren, dass ich die geliebte Tochter des Elle me Vaters donnait de bin. découvrir une dimension de don dans l'amour inconnu jusqu'alors. i tada sam otkrila dimenziju davanja, dimenziju ljubavi Dann habe ich die Dimension der Hingabe gespürt, eine Dimension der Liebe, die ich vorher nicht kannte. Libérait en moi la plénitude de ma vocation de femme, d'épouse et de mère. i na taj način se u meni Auf diese Art und Weise in mir, in Fülle, befreite sich diese Dimension der Le Frau. Christ m'invitait à pardonner à sa suite.
Krist me poziva da oprostim. Der Ehefrau und der Mutter. Christ hat mich aufgerufen zu vergeben, wie er vergeben hat. Poziva me da ljubim. Er ruft mich auf zu lieben, über allem zu Il lieben. me donnait la grâce de pardonner, car avant moi et pour moi, il avait tout pardonné. I dao mi je milost praštanja, jer je prije mene Und er hat mir die Gnade der Vergebung gegeben. oprostio. Er hat für mich alles vergeben. Sur la croix. I to u svojem prikazanju na križu. Und das in der Hingabe am Kreuz. Malgré, à partir de ce moment-là, ma blessure était habitée, elle était couverte d'une onction apaisante. I od tog trenutka Von diesem Moment u an, mojoj rani, kao da je netko u njoj stanovao, ta rana je bila obložena als wenn jemand in mir gewohnt hätte, diese Wunde war gesalbt. Und auf einmal wird sie de pouvoir enfin m'ouvrir à ruhig. l'autre, aux autres, sans crainte. i konačno sam se mogla otvoriti Und ich konnte mich gerade öffnen für den Nächsten ohne Malgré ma Angst. blessure et avec elle, usprkos Trotz toj rani i zajedno sa diesem Wunder und gemeinsam mit diesem Wunder. total et entier de moi-même. mogla sam potpuno sebe Ich konnte mich vollkommen hingeben. Pardon reçu d'abord du Père, praštanje koje sam primila Vergebung, die ich empfangen habe vom Vater, ensuite, i koje sam dala die ich en gegeben guérissant la habe, racine de ma blessure, kada se moja rana iscijelila als meine Wunde geheilt wurde in der Wurzel. m'a permis de vivre la dimension du don total. to mi je omogućilo Das hat mir ermöglicht, sebe potpuno dass ich mich vollkommen hingeben kann. i to u ljubavi u Und zwar in Liebe in meinem Il m'a Eheleben. ouvert la porte au bonheur que le Seigneur nous offre dans le sacrement de mariage. otvorila su se vrata Die sreće Tür des Glücks hat sich geöffnet, u sakramentu das der Herr uns im Sakrament der Ehe gegeben Nous avons hat. compris pourquoi le Seigneur nous avait appelés il y a 3 ans. i evo danas Und shvatimo heute begreifen wir, warum der Herr uns vor 3 Jahren gerufen hat. D'entrer dans cette dimension de communion et d'alliance avec lui au sein de notre couple. htio je da Er wollte, dass wir in diese Einheit hineingehen und den Bund mit ihm schließen in unserer Ehe. Sacrement donné. i to po sakramentu koji daje. Und zwar durch das Sakrament, das er Et gibt. me redonner ma dignité de fille bien-aimée du Père. Htio me izliječiti, htio Er wollte mich heilen, dostojanstvo, meine Würde mir wiedergeben, der geliebten Et cela pour que je Tochter sois pleinement Gottes, femme, da bih bila u potpunosti žena, dass ich vollkommen Frau sein kann, devenir vraiment épouse da bih mogla doista postati supruga dass ich wahrhaftig Ehefrau werden kann, Telle était ma vocation. i potpuno majka, jer je to bilo vollkommen Mutter, denn das war meine Il voulait Berufung. que nous soyons témoins de ce pardon possible. i htio je da Und bude er wollte, dass wir Zeugen werden, moguće. dass die Vergebung Aujourd'hui, möglich je peux ist. dire que le don de soi et que le pardon est possible. Danas mogu reći da Heute kann ich sagen, es ist möglich, sich selbst hinzugeben und es ist möglich, Vergebung zu geben, Malgré la souffrance. iako je bilo zlostavljanja, auch wenn es Missbrauch gab, auch wenn es Leiden gab. Christ et par le Christ. zahvaljujući Kristu, Dank Christ und durch Loué Christus. soit Jésus et Marie. hvaljen Isus i Gelobt Marija. seien Jesus und Maria.